In einer heißen Stadt bin ich im Sommer geboren. Mit dem Wetter hatte ich immer viele Probleme. Vor drei Jahren bin ich nach Deutschland gefluchtet. Ich lebe zur Zeit in Berlin. In Deutschland regnet es viel. Das finde ich sehr schön. Der Himmel immer ist toll. Im Winter ist der ganze Tag dunkel. Und im Sommer ist es den ganzen Tag hell. Nun bin ich glücklich.